Ja, weißt du, wer das vorhin war? Ich habe den Europapark von der Schweiz, den Admin, getroffen. Nein, das ist gut. Super. Cool, hey. Ja, und du hast sie schon geliked. Nein. Uff, du bist der, der kein Facebook hat, gell? Ja. Aber du hast den Büchi abonniert. Ja! Also, wie machen wir das? Ein Klick. Ein Klick. Und sehr viel Unterhaltung, oder was? Und vor allem kommt immer das Neueste, kommt gerade sofort Kling, Kling. Ah. Kling. Ah, oh, ich ist gut. Okay, gut. Also, Schauen. Ich würde sagen, wir gehen mal essen. Ich glaube auch. Hallo und herzlich willkommen, liebe Büchi. Oh. Was? Ja, was auch immer. Herzlich willkommen, liebe Büchi Community. Oh, es wird langsam dunkel. Herzlich willkommen hier im Europapark. Und ich traue mich jetzt mit euch hier in die geisterische, wie soll ich sagen, Luft. Und so nebenbei, meine Eltern sind auch dabei. Was wird noch schon gross passieren? Hey, da bin ich vor 15 Jahren. Schon. Also, ich habe gerade meiner Community gesagt, es ist schön, ich muss gar keine Angst haben. Die Mama und der Papi Büchi sind auch da. Aber du siehst ja nichts, hast ja keine. Ja, und der Ton stimmt. Ihr werdet euren Spaß haben. So, wir wären immer wie näher gekommen. Und ich bin immer noch alleine. Ich weiß nicht, ob ich allein in diesen Bändchen Gondeln rein bin, aber lassen wir uns überraschen. So, hey, ihr glaubt ihr nicht, ich habe jetzt den Papi neben mir, da kann sie gar nicht schief gehen. So, ich habe es gesehen, ich hole dich raus. Der absäcken. Weißt du, ich habe mir hure Scheissbagage da. Ja, also, schön, dich kennenzulernen. Schön, dich gekannt zu haben. Ah ja. Oh. Du, Der Rucksack. Ui. Wow! Jo! Weißt du, du tust ja nur den Starke markieren, weil das Video läuft. Ja, sicher. Oh, schön, hey. Health Bells! Oh, hopp. Und, können das Zeichen aufbauen. Der Geisterbahn. Cool. Cool. Wie vor 15 Jahren. Und kaum zum Glauben, du bist vor 15 Jahren letztes Mal im Park gewesen. Wahrscheinlich 7 Jahre, ich weiß nicht mehr. Fühlt sich das so an? Ich weiß doch auch nicht. Hast du den Klebi-Kleb machen? Hä? Den Klebi-Kleb? Hätte ich Warte, geht so. Tschack. Let it come around and let it breathe over me. It's time to go away into the light. I feel the calming. So, aber jetzt mal Klartext, warum warten wir eigentlich da? Weil, man kann sagen, unsere Frauen. Genau. Genau. Dort hinten ist der Hip Baby Service und meine Tochter schaut gerade aus dem Fenster. Hoi! Hoi! Grüß dich, grüß. Mach jetzt Logisch. Und ich würde sagen, machen wir weiter am Tag. Also, es geht weiter. Und mach du den Klebi Kleb? Das ist die Übung in dem. I'm calling for you. Also, was hast du genau Ist doch erzählen? immer so schön. Erst mal mit unseren Kindern und jetzt schon wieder Grosskind. Das ist ja Wahnsinn. Läuft bei uns. Emotional. Emotional. Und vor allem, sie werden immer wie schneller grösser. Wie sieht's aus? Kann man starten oder muss man noch warten? Zum Laufen? Ja, der Europapark hat, glaube ich, wie viele Jahre schon? 40 Jahre schon, meinst du? Das war mein Funkclub. Jesus. Funkclub? 1984. 4, 85. Yes, nein. Liebe Community, ich sehe. Hä? 85 bin ich sehr. 85 ist mir auch gewesen. Jesus. Mit meiner Woman, das ist noch. Ah, Da sind wir noch Schätzchen gewesen. Nein. Und was sind ihr heute? Das ist deine Kurve, die du musst haben. Oh, vergeigt, vergeigt. Geh sie küssen. Kannst du das klippen? Dann machst du keinen. Ja, standardmäßig sind wir jetzt am Drehen auf der Merli-Bahn. Und hey, ich habe eine voll die coole Idee. Weißt du, was können wir jetzt machen? Wir könnten einen Break machen. Liebe die Büchi Community, ich schneide euch ein Video zusammen. Sagen wir, was so die schönsten Momente sind bis jetzt im Europapark. Und ich würde sagen, die, die es gerne möchten, ja, bis jetzt, ich meine von allen, genau. Und die, die es gerne möchten, die irgendwo durch ein I integrieren. Moment schnell. Ui. Ja, so wird es muss sein. Denn du kannst du träumen. Jawohl, irgendwo tue ich da auch ein I integrieren und dann Videobeschreibung und ja, in der Complication, wie sagt man Complication, Komplikation, wie sagt man denn? Schreibt es mal in die Kommentare, das Video wird geschnitten und bis dann und ich würde sagen, weiter geht's. Wow! Findest du wieder lustig? Gell? Und Cut, oder was? Ja, und Cut, genau. Und Schock Cut. Jö, wir haben etwas gewonnen. Das heißt doch nicht. Wie, es läuft schon. Linse laufen. Nicht mit Linse lang. Nein, ja. Gut, jetzt kannst du am nächsten Abend sind wir es glaube ich. Wir sind jetzt hier im Europapark unterwegs. Es ist schon mega am Eindunkeln, wie man sieht, die Lichtli und alles leuchtet schon. Fazit, es ist lässig, es ist cool, top. He? Also, gehen wieder zum Büchi. Wow, okay. Ich glaube, die Community ist gerade ein bisschen erschrocken. Meine Schwester war am Vloggen gewesen. Hey, und wie fühlt sich das an? Ich glaube, du kannst da besser. Ja, warte, merci, merci, yay! Ja, wie gesagt, es fängt an eindunkeln und ich würde sagen, es gibt ein paar Impressionen und dann machen wir langsam Feierabend. So, und jetzt, wie sieht's aus? Es fängt langsam an eindunkeln und schon... Es wird schön. Ah, jetzt wird's schön. Schön was? Schön romantisch, schön schaurig. Schöne Stimmung. Alright. Geht rein ins Kontor und meldet euch für die große Fahrt. Ja, gehen wir an Bratislava, komm! Nein! Mal, Bratislava! Du meinst, ich versäckle dich jetzt, gell? Nein, ich Was ist das Problem? ich will von Bahn. Ja, gut, Bratislava. Es ist ein Schiff, das du durchfährst, du im Piratenanlage. Du hast kein Wildwasser, nichts. Du bist eigentlich nass. Ja. Nein! Am Anfang macht es wieder so, weil dann fährst du eigentlich quasi in die Piratenhöhle. Nachher das Schiff ist einfach dann so ganz langsam. Aber überall so. Kann man auch machen. So, bist du sicher, dass ich die will? Nein. Also, aber ehrlich gesagt, das braucht auch für mich noch eine Überwindung mit Ihnen. Wir haben sie einmal bei den Wieso? Darum! So, liebe Community, wieso nicht? So, Ruhe da hinten. Also warum nicht aber eigenen Schatten springen? Ja, ich bin nicht so der Fan von der wilden Bahn, aber Es gibt Momente, die muss man einfach mal nutzen und über den Schatten springen. Oh. Schau, da siehst du auch. Das Fenster, ja, links, Fenster. Ja, das Fenster, ich will nicht wissen, wie es da draussen aussieht. Ich wollte eigentlich gar nicht da sein. Recht weit ab, hey. Ja, was? Oh Gott, wieso laufe ich überhaupt da rein? Wieso laufst du überhaupt da rein? Ich weiss auch nicht. Oh Gott. Ja, nein, das ist gut. Alle hinten, alle hinten. Was, sicher? Scheiße. Ja, alle Oh hinten. yeah! Ah. Du musst mich einfach nehmen, wenn ich aufstehen. Muss ich haben. Hey, ich stehe im Fall auf. Nein. Nein, du musst den Papi haben. Und du hebst mich. Ja. Weil ich bin gar nicht der Fan von so Sachen. Ei, ei, ei. Aber die Kamera musst du vielleicht nicht. Was mache ich da eigentlich? Nicht klar. Was mache ich da eigentlich? Da ist noch nichts, da ist noch nichts. Ah, das ist nichts. Jetzt geht's dann runter. Oh, lässige Scheiße. Schön! Du weißt gar nicht, was jetzt kommt. Darf ich eben nicht aufstehen während der Fahrt. Ah, du kennst das? Ja! Jetzt lachst du noch! Jetzt geht's hinten. Nein! Hast du die Kamera, gell? Ja, was? Ah! Kannst du da vorne drücken. Jetzt geht's runter. Gut, jetzt ist alles dabei. So ein Sektor. Der andere. Das ist ja was. Ist gut gewesen? Ja, gehen wir noch einmal. Also, oh. Gut, Simon. Ja, schreien wir noch in die Ohren. Oh. Hey. So, all die Bahn wäre geschafft und ich würde sagen, gehen wir raus. Schnell, schnell, schnell raus.